Der Pitta macht pflück. Der Pfiff. Pfiff? Pfiff kenn ich nicht. Ich kenn nur der Pitta macht pflück. Ritsch-Ritsch? Ritsch-Ritsch, ja. Der Ritsch-Ritsch. Wenn ich das jetzt höre, kenn ich auch. Spratteldriss? Spratteldriss. Mit R. Sprattel. Spratteldriss. Ja, ja. Ist bekannt. Bedriss. Scheißerei. Ja. Aber bitte mal pflück. Ist durchfall. Da gab es auch schon in früheren Zeiten, hab ich schon von meinem Vater gekriegt, Opiumtropfen. Ganz wenige, aber das stopfte.